Ist das krass. Ist das krass, Digga. Was schickt sie mir denn hier? Das hat sie mir auch gestern auf Dings geschickt, auf Instagram. Ist das krass? Was? Das ist krass, Alter, ey, den hier will ich nicht schlafen wollen, ne? Ist das krass? Das ist so krass. Das schickt sie mir per E-Mail, Digga. Was? Das ist wunderschön. Ist das krass?